Suviana, ja, ist auf dem Jeckliner 2023 zu einem kleinen Hit geworden und ich hoffe, wir kriegen das Ding noch größer. Haben wir auch neu gemischt und gemacht und ist definitiv ein Paradesong von mir und mittlerweile auch ein Song, den die Leute hören wollen und den wir eigentlich immer spielen, auch in der Session. Eigentlich strange, mir ist irgendwann dieser Grundrhythmus eingefallen, der so einen leichten Afrobeat hat, also ein bisschen an afrikanische Musik erinnert. Dadurch sehr tanzbar, ohne jetzt extrem schnell zu sein. Es gibt auch so einen Humba-Chor, der da drin ist, der auch so ein bisschen an diese alten, so in den 70er Jahren, 80er Jahren, bin ich mir jetzt unsicher, gab es ein Album Graceland von Paul Simon, hat er mit afrikanischen Musikern aufgenommen. Peter Gabriel habe ich viel gehört. Paul McCartney hat solo in Südafrika ein Album aufgenommen. Also diese Afrika-Einflüsse fand ich schon immer sehr interessant. Und erst war diese musikalische Idee da. Und dann kam irgendwann als Refrain-Idee diese Melodie und dann auch relativ schnell das Wording, wie wir heutzutage Neudeutsch sagen. Also die Grundidee, Suviana. Und dann der Reim auf das Kölsch, eingekölschte Wort, bin ich Viana. Und da war der Joke natürlich geboren. Und die Nummer funktioniert sehr, sehr gut. Ich erzähle meine kleine Geschichte vorweg. In dem Song geht es im Prinzip um einen Typen, den ich dann verkörpere, der eine Frau kennengelernt hat, sich Hals über Kopf in sie verliebt hat. Das Blöde ist, Jana ist Veganer, die ist Veganerin, ne? Ist nicht korrekt gegendert an der Stelle. Wobei er ja singt, so wie Jana bin ich Veganer. Und in dem Song wird dann die ganze Zeit so ein bisschen ironisch, halbironisch aufgezählt, was er jetzt alles macht, um ihr zu entsprechen, ihr zu gefallen, was er jetzt alles in seinen veganen Lifestyle integriert und wie gut das alles funktioniert. Aber so richtig rund läuft es für ihn nicht. Er macht es nur der Frau zuliebe und versucht sich das schön zu reden. Und die Key-Zeile ist eigentlich natürlich an der Stelle, wenn Kölsch nicht vegan wäre, dann wäre ich längst schon Dude. An der Stelle vielleicht nochmal ein Gruß an alle Brauhäuser, wenn ihr noch irgendwie Bock habt, einen Song für eine Kampagne oder so zu featuren. Suviana wäre perfekt durch die Zeile für einen Kölsch gedacht. Also auf jeden Fall. Ja, macht Spaß, die Nummer ist auf jeden Fall tanzbar, ist feierbar, gibt einen schönen Mitsingteil, klingt schön, klingt frisch, sommerlich. Ja, eine schöne Nummer, mag ich gerne und hat halt eben noch diesen lustigen Twist, da stehe ich so ein bisschen drauf.